Gebet für die Menschheit, Humanity Prayer von Dr. Martin Luther King. Lord, teach me to unselfishly serve humanity. Lord, teach me, lieber Gott, lieber Schöpfer, lehre uns, selbstlos der Menschheit zu dienen. Jibbi! Es kommt ein Happy End. Und wenn kein Happy End noch nicht kommt, dann ist es auch noch kein End. Also, es kommt ein glückliches Ende, aber wenn das Ende noch nicht glücklich ist, dann war es auch noch nicht das Ende. So, in diesem Sinne. Und dann vielleicht eines ferneren Tages, United States of the World. Yay! In Gerechtigkeit und Menschlichkeit. Wow! Imagine! Imagine all the people! Yes! Imaginiert ihr das mit mir gemeinsam? Ich flehe euch an. Ich hab so Seelsucht. Ich träum so oft. Einst wird das Gehen uns nahe sein. Ich hab so Seelsucht. Ich hab so oft. Einst wird die Stunde da sein. Tage und Nächte. Ich hab so oft. Ich hab so oft. Ich hab so oft. Lange Zeit, wenn ich es Urlaubs ist, bin ich in die Welt hinein, wenn ich mehr streng hat, recht, zu von Herzen glücklich sein. Irgendwo auf der Welt, wenn mein Weg zu erlangen, irgendwo, irgendwie, irgendwann.